Merhaba, Deutsche Verben Almanca Fiiller bölümüne hoş geldiniz. Bu dersimizde yine Almanca'da çok kullanılan fiillerden Lächeln, Kennenlernen, Kennen, Hoffen, Grüßen fiillerini öğreneceğiz. Fiillerimize geçmeden önce Almanca'da bulunan altı zamanı kısaca bir hatırlayalım. Präsens, şimdiki zaman ve geniş zamanda kullanılmaktadır. Präteritum, şimdiki zamanın hikayesini anlatmak için kullanılır. Bu zaman yazı dilinde radyo, tv, kitap, roman, makale vs. de kullanılmaktadır. Perfekt, dili geçmiş zaman. Daha çok konuşma dilinde kullanılan geçmiş zamandır. Futur 1 gelecek zaman için kullanılmaktadır. Önceden planlanmamış, gelecekte gerçekleşip gerçekleşmeyeceği kesin olmayan durumlarda, isteklerden ve tahminlerden söz edilirken kullanılır. Futur 2 gelecekte bitmişlik zamanı diyebiliriz bu zamana. Yani bir işin belirlenmiş gelecek zaman diliminde bitmiş olması gerektiğini anlatan bir zaman kalıbıdır. Plusquamperfect, mişli geçmiş zaman veya geçmişin geçmişi olarak düşünebiliriz bu zamanı. Yani geçmişte iki olay oluyor fakat bir olay diğer olaydan önce gerçekleşiyor. İlk fiilimiz lächeln. Gülümsemek, tebessüm etmek anlamına geliyor. Präsens ich lächle Bangülumsiorum Ich lächle Ich lächle Preteritum Ich lächelte Bangülumsiorum Gülum Siddim Ich lächelte Ich lächelte Perfekt Ich habe gelächelt Bangülum Siddim Ich habe gelächelt ich habe gelächelt. Tekra ich lächle, ich lächle, ich lächelte. Ich lächelte. Ich habe gelächelt, ich habe gelächelt. Futurbir, ich werde lächeln, ich werde lächeln ich werde lächeln futuriki ich werde gelächelt haben ban guülmsimisch olacağım. ich werde gelächelt haben ich werde gelächelt haben ich werde Plusquamperfekt. ich hatte gelächelt ban ich hatte gelächelt ich hatte gelächelt edelim. ich werde lächeln ich werde lächeln ich werde gelächelt haben ich werde gelächelt haben ich hatte gelächelt ich hatte gelächelt, ich hatte gelächelt. Er lächelte aufgrund ihrer Bemerkung. Onun Er lächelte aufgrund ihrer Bemerkung. Er lächelte aufgrund ihrer Bemerkung. Er aufgrund ihrer Bemerkung. Die er kennenlernen. tanışmak anlamına geliyor. Präsens ich lerne kennen. Ben tanışıyorum. Ich lerne kennen. Ich lerne kennen. Präteritum ich lernte kennen. Ben tanışıyordum, tanıştım. Ich lernte kennen. Ich lernte kennen. Perfekt ich habe kennengelernt. Man ich habe kennengelernt. Ich habe kennengelernt. ich, habe kennengelernt. ich, ich lerne kennen. Ich lerne kennen. Ich lernte kennen. Ich lernte kennen. Ich, lernte kennen. ich habe kennengelernt. Ich habe kennengelernt. Futur bir ich werde kennenlernen. Ben tanışacağım. Ich werde kennenlernen. Ich werde kennenlernen. Futur 2 ich werde kennengelernt haben. Ben tanışmış olacağım. Ich werde kennengelernt haben. Ich werde kennengelernt haben. Plusquamperfekt: Ich hatte kennengelernt. Ich hatte kennengelernt. Ich hatte kennengelernt. Ich, hatte kennengelernt. ich werde kennenlernen. Ich werde werde kennenlernen. Ich werde kennengelernt haben. Ich werde kennengelernt haben. Ich hatte kennengelernt. Ich hatte kennengelernt. Ich, hatte kennengelernt. ich habe meinen Ehemann auf einer Silvesterparty kennengelernt und nach zwei Jahren geheiratet. Ich habe meinen Ehemann auf einer Silvesterparty kennengelernt und nach zwei Jahren geheiratet. Ich habe meinen Ehemann auf einer Silvesterparty kennengelernt und nach zwei Jahren geheiratet. Die kennen. Tanımak, bilmek, anlamına geliyor. Präsens ich kenne. ban Ich kenne. Ich kenne. Präteritum ich kannte. Ben tanıyordum tanıdım. Ich kannte. Ich kannte. Perfekt. Ich habe gekannt. Ben tanıdım. Ich habe gekannt. Ich habe gekannt. Tekrar edelim. Ich kenne. Ich kenne. Ich Kannte, ich kannte, ich habe gekannt, ich habe gekannt. Futurbir, ich werde kennen. ich werde kennen, ich werde kennen. Futuriki, ich werde gekannt haben. Ben ich werde gekannt haben. Ich werde gekannt haben. Plusquamperfekt. Ich hatte gekannt. Ben ich hatte gekannt. Ich hatte gekannt. Tekraoridilem. Ich werde kennen. Ich werde kennen. Ich werde gekannt haben. Ich werde gekannt haben. Ich hatte gekannt. Ich hatte gekannt. Örnek cümlemize geçelim. Kennst du die Schwester von meinem Ehemann? Kocamın kız kardeşini tanıyor musun? Tekrar edelim. Kennst du die Schwester von meinem Ehemann? Kennst du die Schwester von meinem Ehemann? Die Kennst du den Namen des Zeichentrickfilms mit den zwei Mäusen? İki ismini Kennst du den Namen des Zeichentrickfilms mit den zwei Mäusen? Kennst du den Namen des Zeichentrickfilms mit den zwei Mäusen? "hoffen". Umut etmek, anlamına geliyor. Ich hoffe. Ben umut ediyorum. Ich hoffe. Ich hoffe Präteritum Ich hoffte Ben umut ediyordum umut ettim Ich hoffte Ich hoffte Perfekt Ich habe gehofft Ben umut ettim Ich habe gehofft Ich habe gehofft Tekrar edelim Ich hoffe ich hoffe ich hoffte ich hoffte ich habe gehofft ich habe gehofft futur ich werde hoffen man um ich werde hoffen ich werde hoffen, ich werde hoffen. Ich werde hoffen. futuriki ich werde gehofft haben ben umut etmiş olacağım ich werde gehofft haben ich werde gehofft haben, haben. plusquam perfekt ich hatte gehofft ben umut etmiştim ich hatte gehofft ich hatte gehofft tekrar edelim ich werde hoffen, ich werde hoffen, ich werde gehofft haben, ich werde gehofft haben, ich hatte gehofft, ich hatte gehofft. Ich, hatte gehofft. ich hoffe, dass es euch jetzt besser geht. Şimdi daha iyi olduğunuzu umut ediyorum. Tekrar edelim. Ich hoffe, dass es euch jetzt besser geht. Ich hoffe, dass es euch jetzt besser geht. Wir hoffen, dass wir im nächsten Sommer nach Tscheshme in den Urlaub fahren können. Önnümüzdeki yaz Çeşme'ye gitmeyi umut ediyoruz. Tekrar edelim. Wir hoffen, dass wir im nächsten Sommer nach Çeşme in den Urlaub fahren können. Wir hoffen, dass wir im nächsten Sommer nach Çeşme in den Urlaub fahren können. Diğer Befehlimiz. Grüßen. Selamlaşmak. selamlamak selam söylemek anlamına geliyor Präsens ich grüße ben selam söylüyorum ich grüße ich grüße Präteritum ich grüßte ben selam söyledim selam söylüyordum ich grüßte ich grüßte perfekt ich habe gegrüßt Ban ich habe gegrüßt ich habe gegrüßt ich grüße ich grüße ich grüßte ich grüßte ich habe gegrüßt ich Habe gegrüßt. Futur bir, ich werde grüßen. Ben selam söyleyeceğim. Ich werde grüßen. Ich werde grüßen. Futur Futuriki, ich werde gegrüßt haben. Ben selam söylemiş olacağım. Ich werde gegrüßt haben. Ich werde gegrüßt haben perfekt ich hatte gegrüßt ban selam ich hatte gegrüßt ich hatte gegrüßt tekrar ich, ich werde grüßen ich werde grüßen ich werde gegrüßt haben ich werde gegrüßt haben. Ich hatte gegrüßt. Ich hatte gegrüßt. Meine Nachbarin ist sehr nett. Sie grüßt mich jedes Mal, wenn wir uns im Treppenhaus begegnen. Komm schon, nasig. Maldvanalde Halkala-Stürmes der Benissela Nsch Tekla: Meine Nachbarin ist sehr nett. Sie grüßt mich jedes Mal, wenn wir uns im Treppenhaus begegnen. Meine Nachbarin ist sehr nett. Sie grüßt mich jedes Mal, wenn wir uns im Treppenhaus begegnen. dersimizde lächeln, kennenlernen, kennen, hoffen, grüßen fiillerini öğrendik. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Hoşçakalın.